Bist du Katzenbesitzer oder Katzenbesitzerin? Dann hast du dich bestimmt schon mal gefragt, warum deine Mieze mit den Zähnen klappert, wenn sie Vögel beobachtet. Kleiner Spoiler: Es ist mehr als nur Aufregung. Dieses Klappergeräusch ist nämlich ein echter Jagdinstinkt. In der freien Wildbahn nutzen Katzen dieses Verhalten, um sich für den großen Fang zu motivieren. Es ist wie ein mentales Warm-up, selbst wenn deine Fellnase am Ende nur durchs Fenster starrt. Wenn du also das nächste Mal dieses Klappern hörst, kannst du sicher sein: Der innere Raubtiermodus ist aktiviert. Wirst du der nächste Katzenverhaltensexperte in deinem Freundeskreis? Abonniere unseren Kanal, like dieses Video und teile es mit anderen Katzenliebhabern.